Die Umstellung von Camin auf Camin Futura. Die Umstellung von Camin auf Camin Futura kann jederzeit durchgeführt werden und muss nicht zum Jahresbeginn erfolgen. Die Voraussetzungen an Ihre Rechner-Hardware und Ihr Betriebssystem sind wie folgt: Der Rechner muss mindestens 8 GB Arbeitsspeicher besitzen. Des Weiteren benötigt Camin Futura ein 64-Bit-Betriebssystem von Microsoft ab der Windows-Version 7 mit den jeweiligen aktuellen Servicepaketen. Über den Camin Futura 64-Bit-Check können Sie sehen, ob Ihr Rechner die Anforderungen erfüllt. Diesen finden Sie unter Hilfe Camin Futura 64-Bit-Check. Als weitere Voraussetzung, um auf das Futura-Programm umstellen zu können, wird ein Softwarepflegevertrag benötigt. Bitte beachten Sie, dass vor der Umstellung alle Zweitrechner und mobilen Geräte über die Cloud bzw. direkt mit dem Hauptrechner abgeglichen werden müssen. Es gibt zwei Möglichkeiten, die Daten von Camin nach Camin Futura zu übertragen. Abweichend der nachfolgenden Möglichkeiten gibt es bei der Erstinstallation die Möglichkeit, die Daten sofort zu übernehmen. Möglichkeit 1: Man erstellt in Camin eine Datensicherung der Kehrbezirks- und Programmdaten und speichert diese anschließend auf dem Desktop ab. Als nächsten Schritt müssen die Daten in Camin Futura importiert werden. Dazu gehen Sie auf Dienste, Datenimport aus Camin für Windows und wählen anschließend die zuvor gesicherten Daten aus. Möglichkeit 2: Man importiert die Daten direkt aus dem Camin-Verzeichnis. Dazu gehen Sie über Dienste, Datenimport aus Camin für Windows und wählen das Verzeichnis des alten Camin-Programmes aus. Nachdem der Datenimport gestartet wurde, kommt die Anfrage, ob externe Daten übernommen werden sollen. Um den Import fortzusetzen, muss mit Ja oder Nein bestätigt werden. Bitte beachten Sie, dass keine Daten von Camin Futura nach Camin zurückgespielt werden können